Du musst einen Prinz heiraten. Warum? Ich einen starken Mann heiraten. Nein, Prinzessin. Ja, König. Heirate einen Mann, ich liebe. Hm. Wer ist da? Ich bin eine Lau. Ich danke dir. Ich liebe dich. Wer ist da? Ich bin Laura und ich liebe ihre Tochter. Nein, nein. Ich muss einen Prinz heiraten. Es ist schade und stark. Nein, Mutter. Ich heirate eine Laura. Nein, Prinzessin. Nein, nein, nein!